wieder anknüpfend an meine Predigt des vergangenen Sonntages einige weitere Gedanken zu dieser eminent wichtigen Osterzeit. Ich sagte, die österliche Feier dauert nicht nur wenige Tage, sie wird 7 Wochen lang gefeiert und am 50. Tag Pfingsten dann abgeschlossen. Die Freude äußert sich im besonderen Ruf dieser Zeit, haben wir gerade gehört, das Halleluja, besonders feierlich intoniert. Und es ist die österliche Kerze, die uns bei jedem Gottesdienst brennend begleitet, auch in der Woche. Ja, wenn Kirche feiert, dann hat sie das wirklich ordentlich vor. Nicht so 2, 3 Tage, wie wir vielleicht unsere wichtigen persönlichen Feiern haben, bis hin auch zur Kinderkommunion, sondern es ist wirklich zunächst mal eine Oktave gewesen, eine wirkliche Feierwoche. Und dann sind es wirklich 40 Tage bis Christi Himmelfahrt und nochmal 10 drauf bis Pfingsten. Äußere Zeichen begleiten das, die festlichen Gewänder, die der Priester trägt, immer in der Farbe Weiß. Weiß ist eben ein Signal. Weiß ist Freude, Weiß ist Festlichkeit, jedenfalls in unserem Kulturkreis hier. Weißes Brautgewand, manchmal weiße Kleider der Kommunionkinder etc. Weiß eine Signalfarbe. Dann haben wir die Osterkerze, die ich sagte, mit den Zeichen drauf, die wichtig sind, die Leben bedeuten, Alpha und Omega, Anfang und Ende menschlichen Lebens dieser Welt. Und sie steht jetzt 50 Tage hier, damit wir merken, es ist Osterzeit. Dann wandert sie von hier ans Taufbecken und wird nun auch zu ganz besonderen Feierlichkeiten nach vorne geholt, auch wenn jemand Liebstes von uns stirbt. Dann kommt sie auch nach vorne, um deutlich zu machen, das ist das Osterlicht, das wir für unsere lieben Verstorbenen erwarten und haben. Deshalb auch der Aufruf, dann in dieser heiligen Messe, bei jeder heiligen Messe, an unsere lieben Verstorbenen besonders zu denken und zu beten. Dieses Halleluja ist das bekannteste hebräische Wort, das wir vielleicht kennen. Halleluja, ja ist Jahwe, Gott. Halleluja, lobet Gott. Wenn früher in Fankurven, in Fußballstadien das Halleluja noch irgendwo von Fans angestimmt wurden, dann war das sogar ein kleiner Gottesdienst. Halleluja, lobet Gott. Und wichtige Feiern finden deshalb gerade in dieser österlichen Zeit statt, auch wenn Corona uns da natürlich sehr, sehr einschränkt. Aber es war die Zeit und ist die Zeit der Erstkommunionen, ganz klar. Es ist die Zeit auch der Maifeier, der Mutter Gottes entgegen. Ganz wichtige Dinge. In dieser Zeit der österlichen Erfüllung liest die Kirche, vielleicht ist das auch aufgefallen, nicht mehr aus dem Alten Testament. Was Neues ist durch Christus in die Welt gekommen. Altes Testament kommt erst wieder nach Pfingsten. Es sind jetzt immer wieder vor allem Bücher vom Entstehen, Werden unserer Gemeinschaft, unserer Kirche. Ganz, ganz spannend in der Woche, wenn daraus vorgelesen wird, von den Höhen und Tiefen, von den Freuden und Leiden der ersten Christen, der Frauen und Männer damals. Da ist auch vom Martyrium die Rede. Es war nicht einfach, den Glauben zu bekennen. Damals ging es ums nackte Leben, Stephanus. Heute geht es auch, nicht vielleicht ums nackte Leben, aber vielleicht schon sind wir was eingeschüchtert zu sagen, ich bin ein Christ, ich bekenne mich auch dazu. Vielleicht, dass wir lächerlich gemacht oder angegriffen werden. Auch, wir brauchen Kraft Gottes. Da ist die Mission. Wir sind keine jüdische Sekte geblieben. Das war diese Woche ganz klar. Die Entscheidung eben der Urchristen, zwar die jüdischen Wurzeln, das Alte Testament zu behalten, aber nicht im Sinne der Römer eine jüdische Sekte zu sein, sondern weltkirchlich orientiert zu sein. So gibt es ganz, ganz schöne und wichtige Perikopen, die gerade in der Woche vorgetragen werden, Apostelgeschichte. Sonntags haben wir vor allem prägende Evangelien. Wir hatten dieses Ringen der ersten Christen, der Männer und Frauen um den Glauben. Denn wie sollten sie glauben, was bisher todsicher war, der Tod? Das sind diese wunderbaren Zeugnisse Maria Magdalena, Rabbuni, mein Meister, in der Begegnung. Ja, sie erkennt ihn. Das Thomas, der in Anführungszeichen ungläubig ist, aber gar nicht ungläubig. Er will nur nicht leichtfertig glauben.
Er ringt um sein Glaubensleben und Zeugnis, auch für uns immer wieder ein Ansporn. Heute haben wir den guten Hirten, dass wir wirklich jemand haben, der es gut mit uns meint im Leben. Auch wenn wir das vielleicht manchmal nicht so direkt spüren. Dann werden wir den wahren Weinstock kennenlernen in den nächsten Sonntagen, die Verheißungen des Heiligen Geistes. Und dann kommt Christi Himmelfahrt, der 40. Tag. Der Herr hat wirklich lange Zeit gebraucht, um immer wieder neu um den Glauben seiner Frauen und Männer zu kämpfen. Und danach geht es noch weiter, da kommt die Pfingstnovene. Diese Tage, die neuen, die uns innerlich strukturieren, vorbereiten mit den Männern und Frauen damals, mit Maria, um die Kraft Gottes wirklich für unseren Alltag zu beten. Pfingstnovene in diesem Jahr hier bei uns im Heiligenhaus im Rahmen der Auszeit, da auch die herzliche Einladung demnächst, Plakat hängt draußen. Und dann kommt Pfingsten. Pfingsten hat es ja bis heute schwer. Kein richtiger Pack an dran, keine volkstümlichen Bräuche, keine Geschenke, keine Familienfeiern. Wenn nicht gerade Corona wäre, ein bisschen Kurzurlaub, Stau auf der Autobahn, das ist Pfingsten. Pfingsten, Gottes Kraft, die uns wirklich an Leben trägt, die mit uns durchs Leben geht. Dargestellt in sehr starken, ausdrucksstarken Bildern, Sturm und Feuer. Was gibt es Kräftigeres in der Natur? Um deutlich zu machen, dass Gott wirklich uns Atem und Kraft gibt. Dass diese Kraft Gottes am Beginn der Kirche steht. Pfingsten, wir gehen drauf zu. Für mich ganz persönlich der Pfingstmontag, der Tag, wo ich vor 25 Jahren als kanonischer Pfarrer hier im Heiligenhaus eingeführt worden bin. Vorgestellt wurde das Team, eingeführt als Pfarrer wurde ich damals, darf dann am Pfingstmontag auch um 9:30 Uhr Danke sagen im Gottesdienst für 25 Jahre priesterliche Tätigkeit, gerade hier im Heiligenhaus. Pfingsten brauchen wir, um den Alltag zu bestehen. Mit einem alten Gebet möchte ich mit Augustinus schließen. Atme in mir, Heiliger Geist, treibe mich, Heiliger Geist, locke mich, Heiliger Geist, stärke mich, Heiliger Geist.